Hallo und herzlich willkommen, ihr Lieben. Temptation Island Folge 3, darauf werden wir jetzt reagieren. Und guckt euch an, wer zwischen uns sitzt. Flock ist hier. Der Flockige ist am Start. Hi, grüß euch. Und ich glaube, wir hätten uns für die Reaction keinen besseren raussuchen können, weil du gibst schon ein bisschen Gas und wir wollen sehen, was jetzt in Folge 3 mit dir passiert. Und was wir vielleicht auch an Infos aus dir rausziehen können, wenn möglich. Wir haben erstmal was vorbereitet. Ja, Komm, damit ich mach mal den Bachelor auf frisch bestellt. Oh. So, einmal, das zweimal. macht es uns einfacher, vielleicht ein paar Infos aus dir rauszukriegen. Das ist ja Quatsch. Prost. Noch sprichst du so. Denn hier, das ist die Strong Edition von Calvin. Lena und Leute. ich kriegen jetzt hier ein bisschen die Temptation Villa Vibes, Gott, wenn du hier neben uns sitzt. Boah, da müssten wir aber noch ein bisschen Jägermeister wohl trinken. Ey. Ja, und ein Trinken bisschen wir Silber, erstmal. und ein bisschen Silber Trinken wir ankleben. erstmal. Cheers. Ich hab's daneben gegossen, ernsthaft. So Leute, und falls ihr noch kein RTL Plus Abo habt, macht euch bitte eins über den Link in unserer Videobeschreibung oder in unserer Instagram-Bio. Dann könnt ihr auch bei Temptation Island vorbeischauen. Oh, jetzt wird mir Calvins Geschmack bewusst, ey. Das ist ja Quatsch. Und du hast noch über 32% gemeckert. Ne? Ja, schon, aber der Geschmack ist halt einfach so Lecker. stark. Für alle, die jetzt gar nicht wissen, wer Flocke, El Flocco, der Flockige hier überhaupt ist. Das hört sich bei Fremden halt super an. Ich finde das gut. Also er ist einer der Verführer der diesjährigen Temptation Island VIP-Staffel. Deswegen checkt auch gerne nochmal sein Insta-Profil aus oder eben guckt jetzt mit uns die Folge. Letzte Folge ging es ja schon mit der großen Silber- und Gold-Party los. Und Christina war ja ordentlich besoffen, kann man einfach so sagen. Hat die anderen Mädels noch als Opferweiber bezeichnet. Hatten die Mädels das in der Villa schon direkt mitbekommen? Nee, das haben die natürlich nicht gehört. Es ging auch darum, wir waren zusammen im Raum und ich weiß nicht mehr wer, aber irgendjemand hat die ganze Zeit dazwischen gequatscht und Christine hat immer wieder angefangen und dann hat sie halt einfach keinen Bock mehr gehabt, ne? So, da wird immer nur reingequatscht und dann hat sie mich angeguckt, hat mir eine Ansage gemacht, da so, redest du jetzt mit mir als Kumpel? Was ist da los? Und ja, dann ist sie ja aus der Box rausgegangen, hat sich hingehockt, hat sich aufgeregt. Und dann hat sie, ich weiß nicht mehr zu wem, ich glaube zu Yannick oder sowas, meinte sie dann, ja, wir sind in der Box und dies und jenes, ich rede, wenn ich rede, haben alle die Schnauze zu halten, weil sie halt sehr oft unterbrochen wurde in der Box. Ja, sie ist der Boss. Was soll ich denn sagen? Ich mag die Maus. Aber hattet ihr dann ein bisschen Schiss auch so am Ach, Anfang? was? Nein, ich kannte alle gar nicht außer Sandra und Tommy. Ah. Sieht man. Mit sauer. Alles richtig sauer. Die so geile Villa, in der ich hier schlafe. Ja. Alter. Die zwei. Hangover-mäßig aufgewacht. Ja. Ich bin heute auf jeden Fall angeschlagen, aber wir hatten mega viel Spaß. Die Alter, Party wie er ist aussieht. sehr gelungen und der Tanz mit Vanessa war schön. Macht mich alles fertig. Wir müssen gleich mal hier nochmal erwähnen, dass wir ja einen Fail-Counter haben. Wir verteilen Punkte, wie sehr sich daneben benommen wurde. Es gibt die Kategorie Touchiness, Flirt-Design, Knutschen oder mehr. Knutschen oder mehr Emotionale Annäherung war das. Uiuiui. und Schlecht über den oder, Partner reden. Okay. Ja, schlecht über den Partner reden. Also, Ich glaube, wir dann hätten wir müssen, den ersten Fail, oder? So Annäherung und sowas? Ja, das ist ja noch in der letzten Folge passiert und dafür hat er seinen Punkt schon bekommen. Ah, okay, ja gut, dann müssen Deswegen- wir fair bleiben, Wir ja? müssen darauf achten, was Okay. jetzt passiert. genau. Wär dir denn, wenn jetzt Vanessa deine Freundin wäre und du wärst in der anderen Villa, wäre dir das jetzt schon ein bisschen zu viel? Weil wir haben in den Kommentaren gemischte Meinungen zu seinem Verhalten gehabt. Ja, schwierig da jetzt. Das ist halt jetzt schwierig, weil ich die komplette Story von allem weiß. Ach so. Und da jetzt halt so. Aber jetzt nur mal für dich. Das ist schwer zu sagen, aber ganz ehrlich, das sieht mir schon ein bisschen. Nee, ich kann dazu nichts sagen. Okay. Das wäre unfair. aber dann eine andere Sicht. Ein paar deiner Mitstreiter haben ja auch gesagt, dass Sandra sehr flirty war in der ersten Nacht. Bullshit. Oh, lassen wir so stehen. Bullshit, Okay. hey. Die kleine Tierlein probiert hat alle. Macht sie das Bild weg? Ich liebe Nein. Das ist eine Frechheit. Das ist eine Frechheit, aber geil. Halt Verführerin. Also das ist so ein Ding, da würde ich ihr mies eine Ansage machen. Aber er kriegt's ja nicht mit. Ja, safe. Ja, na, das dann auf würde ich alle Fälle. hochgehen, aber sehen wir ja gleich, wenn er dann hochgeht zum Beispiel und sie aufweckt und ich würde direkt sehen, okay, Bild ist umgedreht. Warum willst du bei mir jetzt im Bett pennen? Ja. 10 Minuten. Ja. Erstens das und zweitens, warum drehst du das Bild um? So close sind wir nicht nach 2 Tagen. Also was Vor soll die allem- Kacke, weißt du? Darf man ja auch nicht vergessen, dass so eine Szene dann wieder Ja. rausgeschnitten wird im Lagerfeuer und Ja, dann natürlich, Michelle und dann- am Ende ja, denkt, ja, hä? ja, Was natürlich. hat da, wo ist mein Bild? Und was machen wir? Du hast ihn gerade angesprochen, Fail-Counter, Action-Counter.
Zählt das jetzt mit im Bett schlafen? Ja, Eigentlich das ja nicht ist schon. zusammen. Der steht gerade auf der Kippe. Auf der Kippe, Martin. Mit dir will ich auch nicht zum Tisch. Naja, aber er liegt nicht daneben. Also bitte, wie schläft im Bett bei ihm? Ich wäre da ganz anders. Für Ich mich würde wär ja auch alles keinen Punkt harmlos. geben, weil er ist nicht mit drin im Bett. Es ist nicht abends. Je nachdem, was noch passiert. Gut, es gibt ja auch Regeln von einem, ich weiß nicht mehr von wem, aber bei einem Paar oder bei fast einem Paar war No-Go im Bett schlafen. So. Ja, stimmt. Müssen wir noch mal recherchieren, weil dann gibt es einen Punkt. Weil das geht dann nicht. Ja. Und die Frage ist, durften die Verführer oder VerführerInnen tagsüber in ihr Bett? Natürlich nicht. Okay, dann Verbot. ist das ja vielleicht sogar eine Ausrede dafür, dass sie müde ist und Er pennen hat ja wohl wollte. eine Liege, wo sie auch immer liegen Er kann. legt sich da am Pool und Ey, schlaft. habt ihr mal gesehen, wie groß die Villa ist? Ich glaube, da gibt es genügend Ja, aber gerade bei den Orte, Männern. oder? Gerade bei den Männern. Wir schauen mal das ist echt weiter. mies. Ich bin der perfekte Verführer, weil ich einfach charmant bin, humorvoll und ein offenes Herz habe. Ich glaube, das ist was Frauen wollen. Ich hoffe ehrlich gesagt nicht, dass Yannick ein offenes Herz hat. Ich hoffe, er ist ein offener Mensch, ein offenes Herz vernichten müsste. Da würde ich sagen, Der war ja, also Füße hoch. Ey, der war ja. Gigi hat schon so oft gelogen, schon so oft Scheiße gebaut, dass ich gar nicht anders kann, als ihm dauernd irgendwas zu unterstellen. Wenn du so Wie kam das denn bei euch an in der Villa, Michelle und Gigi zusammen? Hattet ihr, also am Ende wusstest du es schon irgendwie, aber weil für uns war das ja alle eine Überraschung. Wir wussten es natürlich schon früher, also falls ihr uns nicht bei Insta folgt, macht das mal. Aber die haben ja vorher nicht ihr Comeback bekannt gegeben. Das Ding ist, ich kannte halt gar keinen von den Paaren, außer Sandra und Tommy. Und Michelle, als sie mir das erzählt hatte, ich weiß halt nicht. also Michelles Verhalten können wir doch jetzt alle, also es klingt ja komplett plausibel, so dass du Gigi misstraust, dass du eifersüchtig bist. Wenn du jedes Wochenende damit rechnest, ich krieg gerade wieder wahrscheinlich Bilder von irgendwelchen Followern geschickt, was Gigi macht, aber trotzdem frage ich mich, Michelle, on, off, hätte es das jetzt nochmal sein müssen mit Temptation? Die Beziehung ist halt wie ein Lichtschalter, ne? Ja. Hast du gerade bei mir gesagt, wirklich. oh, der kam flach. Hey, der war gut. Okay. Ja. Oh, wie cool er läuft, ja. Wieso? Ich schlafe noch. So schlafen gestellt, wenn der Papa kommt, damit er einen hochträgt ins Bett. Mit dem Fuß. Stühler ist ganz, ganz hoch für mich. Aber nur sexistisch und cool. Dieses coole, sexistische, top. Sexistisch? Was sagt er halt da? Sexistisch, mal kurz googeln, die Definition. Ich glaube, er meint, sexy-mäßig ist Tüder ganz oben und nicht sexistisch. Aber ist auch nichts gut. Also nichts Gutes über sie nicht zu sagen, oder? Ist auch nicht Er hat es auch nicht gecheckt, dass das Bild umgedreht war, ne? Ich glaube, er Nee, das wollte ich auch fragen. Ja, ich glaube auch. Aber dann scheint es ihm ja auch nicht so wichtig zu sein, ne? Also, vage These, aber ich sag's jetzt einfach mal so. Wer ist doch Gigi? Gigi will jeder. Das stimmt. Ich finde das ein bisschen zu viel mit Vanessa. Das wird sie unnormal verletzen. Ja. Ich habe das Gefühl, dass... Falls ihr euch jetzt fragt, wen meint sie, das wird sie unnormal verletzen. Damit meint Ja, sie Christina. Christina. Genau, das Ja. wird Christina unnormal Safe verletzen. Christina, ne? Das, was er Und jetzt mit ganz ehrlich, Vanessa da würde ich abzieht. auch schon wieder einen Punkt fließen lassen. Das Aber ist für schon wen? Körper- Nee, aber wir haben ja Für Alex. Action. Ja, aber wir sehen ja nichts. Das sind ja jetzt andere Verführerinnen. Das war ja die Vorschau nur, ne? Genau, da kam und, in es der sind, Folge noch und nichts. jetzt sind gerade andere Verführerinnen, die eigentlich kurz ihren Job auf Pause gedrückt haben. Denn Ja. dass sie jetzt zu sagen, oh, das ist ein bisschen zu doll, das ist ja deren Job. Die müssen Ihr sich sollt eigentlich sie ja abklatschen verführen. dafür. Ja, Ja, Eigentlich aber da ist zu schon. viel Empathie wahrscheinlich. Eigentlich müsste man dafür abklatschen, aber das sind ja auch immer noch normale Menschen, Menschen. ja, eben. Und weißt du, was ich meine? das Ja, ist aber nämlich so anscheinend. die nächste Frage. Bist du da hingegangen, wirklich mit der Intention, ich möchte hier eine Beziehung zerstören, gucken, wie weit die Frau geht? Oder hast du dir vielleicht auch gedacht, Bock auf Party, Sendezeit? Er hatte sich ja Gönnung? vorgenommen, es soll sich definitiv jemand in mich verlieben. Heilige Scheiße, bist du ein Sherlock Holmes. Ich habe jetzt gerade schon gedacht, wenn das jetzt hier jemand droppt, 100 Punkte. Respekt. Lena hat wirklich gesagt, das hat er nicht gesagt. Ja. Also das Ding war, ich kann euch aber kurz sagen, so, ich wurde gut, wie nennt sich das, gebrieft. Ich wurde sehr gut gebrieft von einem guten Kumpel, der es letztes Jahr vielleicht ein bisschen verkackt hat, wenn ihr wisst, wen ich meine. Unser Mark Robin. Mit dem war ich halt sehr, sehr close und der hat mich halt gut gebrieft, muss ich sagen. Grüße. Aber du warst nicht mehr. Doch, safe. Ich kenne ihn halt privat. Ich wusste ja, also ich kannte ihn privat. Dann kam, als die Ausstrahlung war ich ja gar nicht mit ihm. Ja. Ich habe das alles im Nachhinein erst gesehen. Er hat mich einfach nur gebrieft und ich habe den eine Woche vorher kennengelernt. Und ich bin da reingegangen und habe gesagt, gut, Angriff 100%.
Aber wir gehen ja an vergebene Frauen, so dass es schon ein bisschen moralisch nicht vertretbar. Deswegen finde ich das halt auch gut, dass die das reingeschnitten haben, dass die halt auch zeigen, okay, wir sind nicht alle so Vollidioten so. Wir haben auch vielleicht und eiskalt halt. ein Herz, Ein offenes. ein offenes Herz wie Janis. Auf Nippel in der Küche. Ja, mach mal auf Nippel. Normale Nippelmassage kennt jeder. Oder? Ihr kleinen Sherlocks. Alter, das kriegt sowas von, das kriegt 2 Punkte, 3. 2 schon? Aber nee, was ist denn das? Ist ja keine emotionale Annäherung, ist das Knutschen oder mehr? Körperkontakt. Also ganz ehrlich, wird schon knutschen oder mehr. Das ist schon, Also er das ist im Schritt mit der Hand. Der ist im Schritt ja, drin. guck mal, wo der ist so. Was hat seine Hand da zu suchen? Kann froh sein, dass er noch drüber ist, aber ich glaube, er will am liebsten noch drunter. Ja, aber warum muss die überhaupt dort liegen? Leg sie doch weiter vorne aufs Bock Knie. hat. Ich wollte gerade sagen, die wird mir da auch... Sie hat aber auch Bock. Na klar. Ja, aber er muss doch auf signalisiert. sich achten. Er kann ja auch sagen, meine Hand liegt besser hier. Also ich würde auch mal, nee, aber jetzt hier für den Action Corner würde ich sagen, das eine ist Beauty Day und es Das ist auch ist ein okay? bisschen, aber das kriegt, Das gibt 2, oder? ich finde 2 Punkte. Dann 2 gleicht für ja auch wieder aus, Körperkontakt. weißt du? 2 Körperkontakt. Ja. Und dann kam dieses ekelhafte Geräusch. Und direkt wird mir immer schlecht. Also wirklich, bei dem Temptation-Geräusch könnte ich mich jedes Mal aufs Neue kotzen. Und zwar direkt. Geht's euch da auch so, wenn der Temptation-Sound kommt, dass ihr so denkt, Nee, wenn du- was also, kommt jetzt? ganz Aber ehrlich. vielleicht auch so ein bisschen in die schadenfrohe Richtung? Schadenfreude nicht, weil das Ding ist ja, das kann dir deinen kompletten Tag versauen. Ja. Dann ist die Stimmung komplett am Arsch. Ja. So. Ja. Also ihr seid einfach nur mal gucken, was passiert. Ja, tiefenentspannt. Ja, Gleich wieder weitersaufen oder was? Erster Lagerfeuer, ich werde wahrscheinlich Sachen sehen und ob mir das gefällt oder nicht, weiß ich nicht. Ja, die hat gesagt, ich hoffe, Ihr werdet nicht ihr enttäuscht. werdet nicht. Ja. Wieso hofft sie das? Aber irgendwas muss man ja sagen. Aber weil sie nett ist. Und jetzt geht's schon so los, ne, dass du über jedes Wort dann Ja, das ist auch nachdenkst. das ist das Krasse da. Ja. Weil du musst dir vorstellen, du hast kein Handy, du hast gar nichts. Du kriegst ja keine Antwort. Du hast kein Handy, du hast gar nichts da. So. Und wenn das kommt, Ja. du nimmst jede Aussage so hardcore auf die Goldwaage. Ja. Weil du weißt halt nicht, ist das jetzt so ein Running-Gag-Spruch, Ja. so, den sie immer sagt? Oder ist es Will auch sie die irgendwas- Situation? Ja, will sie irgendwie einen Tipp geben oder so. Und alle deine Mitstreiter oder Mitstreiterinnen, denen geht's ja genauso. Ja, also es ist safe. ja keiner wirklich, der dich richtig beruhigt, sondern jeder Nee, denkt nee, ja, nee. oh Scheiße. Das Das Thema ist- ist ja auch nonstop da. Du hast ja nichts, Ja. was dich ablenkt. Nee. Arbeit, Nein. Alltag, Und keine das, Ahnung. sag ich euch, wie es ist, man unterschätzt das hardcore wirklich. Ich weiß nicht, ob ich jemals mit einer Partnerin dahin gehen würde, weil das schon wirklich Kopfgeficke ist. Du hast nicht diese Ablenkung, du denkst auf einmal über alles nach. Ja. Ich stell's mir auch schwer vor, wenn du dir dann irgendwas einredest da für die Zeit, wo du es noch nicht Das ist alles klar spätestens nach haben dem kannst. ersten Tag weg oder nach dem zweiten. Ja, aber wenn du dann da rausgehst und eigentlich ist nichts passiert, aber du hast drin trotzdem ja diese Angst gehabt, dass du das dann nach der Show wieder loslassen kannst. Also ich stelle mir das schwer vor, wenn das für dich positiv ausgeht als Paar dort, dass es nicht trotzdem was mit euch macht. Das als macht was Beziehung. mit einem safe, hundertprozentig. Das ist ja psychischer Terror. Ich finde das schrecklich. krass. Also bei jedem Paar, wo irgendwie ein bisschen ansatzweise was Schwieriges war, die dann erstmal noch zusammen gewesen sind, die sind ja trotzdem alle irgendwann auseinander. Ja. Wobei Also die sowas Zeit wie eigentlich Julian einen und zusammen, Steffi. Ja. wobei die Zeit eigentlich einen zusammenschweißen sollte. Aber man hat sie nicht zusammen verbracht, sondern die schweißt dich alleine mit dir selber zusammen. Ja. Und in Sachen, wo du vielleicht vorher deinem Freund oder deiner Freundin hart vertraut hast, kamen jetzt in der Zeit so viele Zweifel auf, Ja. die du vielleicht dann auch gar nicht mehr so, ach naja. Weil ich kenne das ja von der ersten Staffel. Das stelle ich mir auch krank vor, wenn du in der ersten Staffel so Halt ziemlich verletzt. kaputt gemacht wurdest und dass dann sie das nochmal überhaupt dahin macht, gehen. ja, dass sie das echt noch mal Heftig. Ich bin bereit, allerdings. Alex hat ja versprochen, das besser zu machen. Ja, aber ja, lassen wir mal so stehen. Ja, nee, aber lass mal darüber hin, du wurdest so hardcore gefickt. Bei Ex on the Beach, erste Staffel, hat sie das alles noch verfolgt. Das hat sie auch in der Beziehung mit Alex am Anfang noch verfolgt. Dann macht sie es jetzt wieder tatsächlich und stellt euch einfach mal vor, er verkackt oder irgendwas da passiert. Die Frau kannst du doch einweisen. Wie soll die wie jemals wieder irgendjemandem vertrauen? Ja, gar nicht, geht nicht. Und ich will einfach wissen, wie es ihr geht, ob die auch Spaß hat. Es würde mich verletzen, wenn ich sehe, dass er sich nicht an unsere Wer ist denn das? Abmachungen hält. Also Da wirklich. sieht man ja fast gar nichts von der. Wer ist denn das? Warte mal ganz kurz, aber das gefragt. ist aber jetzt ja interessant bei Lala, weil die wird ja jetzt hundertprozentig hoffentlich gezeigt bekommen, dass Aurelio derjenige ist, der Fabienne schon geschrieben hat, oder? Gechattet haben. Weil das steht ja immer noch im Raum. Hoffentlich. Kurz vom Video nochmal. Man merkt aber immer schon bei der Fahrt, bei den Frauen ist immer Katastrophenalarm eigentlich und die Männer versuchen es meistens noch zu überspielen. Ich freue mich, sie zu sehen.
Aber überspielen trifft halt. Also ich finde, du hast ja jetzt gerade schon gemerkt, bei Tommy zumindest, der versucht Spaß zu machen, aber ich glaube, der ist super nervös. Ja. Hier sieht man, finde ich, auch nochmal, dass wirklich Christina so krass geprägt ist im Gegensatz zu den anderen. Die kennt den Bums schon. Ja, die ist ja schon durch, dabei hat die nicht mal was gesehen. Ja. Ich glaube, das ist so eine Narbe, die ist zwar verheilt, aber die ist, weil die du wieder da bist, sofort wieder die pulsiert klaffend. Ja. Was ein Sprung, Alter. Hat sich was getraut. Ich fühle mich, als ob ich hoffe, hier irgendwie einen Gladiatorenfilm gerade gucke. Dass die wieder so kleine Mini-Ohrstöpsel-Dinger haben, die da irgendwo hinter diesem Block hängen. Und auch so sind, dass sie alle so auf Spann sind und die so schützen müssen. Und dann erinnert euch wieder an diesen Kopfhörer-Emmy-Move, dieses... Und herzlich willkommen zu eurem allerersten Lagerfeuer. Mit Aurelio habe ich jetzt 2 Jahre Kontakt. Das letzte Mal vor ein paar Wochen. Guck mal, seit da wieder schreibst du mir. Das hätte sie ja gar nicht. Das hat man direkt gesehen, Alter. Der Blick. Und die Atmung dazu, das war nicht so irgendwie, ja, okay, das ist cool. Sie war sich ja auch komplett sicher, dass er es nicht ist, weil es auch nicht der Schreibstil ist von ihm. Aber warum löscht er denn solche Nachrichten? Dieser Modus, den er hat, löscht ja nicht nur bei ihm seine Nachrichten, sondern automatisch bei der anderen Person auch. Und ich denke, dadurch schützt er sich ja selber, dass die Gespräche nicht mehr oben bleiben und diese Person sie dann nicht mehr lesen kann oder die Nachrichten, die Fotos, die sie sich schicken, keine Ahnung, sie dann nicht mehr herzeigen. Weil, also, ich würde da jetzt gerne in das Glas holen. Wie so eine Rentnerin, Alter. Was? Entschuldigung. Oh nö, auf den Teppich. Warum steht denn die zum ersten Mal passiert. Ich würde das jetzt gerne auf irgendeine Art und Weise einordnen können für mich, weil ich finde, ihre Erklärung mit selbstlöschenden Nachrichten macht jetzt wenig Sinn. Wozu, dass er sich da jetzt irgendwie schützt und sie weiß in der Öffentlichkeit wahrscheinlich so ein bisschen. Ne? Ja, aber sie geht ja null auf den Fakt ein. Wusste sie jetzt darüber Bescheid, dass es eine Fabienne gibt und dass es so wie es klang jetzt gerade. Wie ist es jetzt? Es klang gerade danach, als hätte sie nie gewusst, wer es ist. So hat sie es jetzt verdreht, aber das waren nicht die Aussagen, die sie vorher getroffen hat. Und deren Abmachung war ja, wir wissen darüber Bescheid. Genau. Und das scheint hier nicht so zu sein. Ich glaube, sie wird es am Ende, oder Lola wird es rauskitzeln, ob sie es okay findet oder nicht. Kann. Weil das ist ja schon oft vorgekommen. Macht dich das stutzig, dass er diese selbstlöschende Funktion aktiviert hat? Eigentlich nicht, weil ich habe auch nie Interesse daran gehabt, die Chatnachrichten von ihm und den Frauen, mit denen er schreibt, zu lesen. Das interessiert mich ja nicht. Ich weiß ja, dass er mit anderen Frauen schreibt und es läuft immer darauf hinaus, dass es irgendwann mal zu einem Sexdate kommt. Es geht jetzt darum, auch so wie Schatzarme. Zu dem, was wir ausgemacht haben. Oder vielleicht eher, was quatscht du denn da? Ja, also sorry, das war so eine nichts-aussagende Aussage. Ist sie jetzt sauer, ist sie nicht sauer? Sie versucht ihn das ist für mich Schönreden. Schönreden. Aber gibt es denn dafür von uns einen Punkt jetzt auf irgendeine Art und Weise? Auch gar kein Pluspunkt. Na, vielleicht können wir das besser einordnen, wenn Aurelio gleich geredet hat. Ach, Dankeschön. Ich weiß ja nicht, also könnte ja sein, er wird konfrontiert. Mit dieser schreibst du seit 2 Jahren und eine Person weiß nicht davon. Lala. Gigi. Nein, das ist falsch. Das ist nicht korrekt. Die Lala weiß ja nicht jedes Mal, mit welcher Frau ich schreibe. Sie weiß, dass ich mit Frauen schreibe. Nee. Ich glaube, das ist Doch, ja nicht... so hat auch Lola es gerade gesagt. Nee, wenn ich mit einer Frau schreibe, dann weiß sie das. Ja, aber das ist ja mit einer Frau Wenn ich mit einer Frau schreibe, genau, dann aber weiß Lala über die Frau Bescheid. Aber Lala wusste ja gar nichts. Nee, über die Konversation, dass eine Konversation mit jemandem stattfindet. Meinst du? Ja, ich glaube nicht, dass sie Foto zeigt. Nee, doch. Für mich klingt, wenn ich mit einer Frau schreibe, nicht Lala weiß ja, dass ich mit Frauen schreibe. Hat sie drüber gesprochen? Kannst du mehr sagen? Ich glaube, ich bin mir zu 90% sicher, weil wir haben sie natürlich auch gefragt, wie so eine Beziehung da funktioniert. Und ich glaube, sie meinte dann zu uns zum Beispiel auch, ja doch, sie weiß dann auch, mit wem er schreibt, zeigt dann auch ein Foto, dass es eventuell, ich bin mir nicht sicher, ich will keine Gewähr geben, aber dass es dann eventuell zu einem Dreier kommen könnte. Und anhand ihrer Reaktion hast du so deutlich gerade gesehen, dass sie hat das Gesicht noch nie gesehen wahrscheinlich. Ja, und den Namen wahrscheinlich auch noch nie gehört. Ich lösche keine Nachrichten. Nie. Das passiert automatisch nämlich. Ja, die beide. Komm, Alter. Opi, hör auf jetzt, lass gut sein. Drehe aber nicht extra. Ich habe noch nie Nachrichten gelöscht. Brauche ich auch nicht. Oh ich habe nichts zu verheimlichen und nichts zu verstecken.
Also wie vor der Überzeugung, dieser Baustein. Ich habe das Gefühl, Aurelio antwortet, als wäre er an einem Lügendetektor angeschlossen. Ja. Das ist falsch. Das ist nicht korrekt, um selber seinen Puls unten zu halten, damit es nicht ausschlägt. Aber alle Männer haben doch schon so reagiert, als ob er ihnen das selber erzählt hätte. Ja. Und alle so, das ist doch nicht sein Ernst. Was aber macht das er? ist der Mann Aurelio. Ja, der Mann Aurelio. Deswegen, also ich halte nicht viel von dem. So, der ist anscheinend mega lieber, aber keine Ahnung, dann geht's. Ein bisschen seltsam macht jetzt das privat, hier. aber dann machst du da mal Temptation, weißt du? Transparenz, der ist bei euch wahrhaftig. Ja, natürlich. Absolut. Wird sich halt immer angegriffen von allem. Ja, man merkt es auch, wie aggressiv. Und das geht halt, sorry, aber das ist ihr Job, nachzuhaken. Volle Kanne. Und wenn du damit ein Problem hast, dann geh nicht zu so einer Show, weil du hast wahrscheinlich andere Staffeln gesehen, du weißt, das wird passieren. Genau, vor allen Dingen das noch. Ja. Na, und wenn das für ihn jetzt ausreichend genug ehrlich ist, dann ist es ja eigentlich auch sein Problem. Und wenn die so zusammen leben können und das Sinn für die ergibt. Aber es stimmt schon, er fühlt sich auf jeden Fall schnell angegriffen. Ja. Als ob ich in Urlaub wäre mit 3 neuen Kumpels, die ich gerade kennengelernt habe. Normale Situation, mit denen fliege ich immer in Urlaub. Und mit 10 oder 11 oder 12 Frauen. Ja. Er kennt's nicht. Gut, verstehe. Aber geil wäre es schon so ein Trip. Ja. Ich habe irgendwie das Gefühl, der hat richtig Bock und ihm tut's voll gut weg zu sein für 2 Wochen. Um ehrlich, also gar nicht böse, aber... Warte mal, da will ich jetzt mal kurz auf die Aussage eingehen. Das Gefühl habe ich bisher noch gar nicht von Tommy bekommen. Nö. Ich finde, er hatte Spaß. Er hat zu sehr darauf geachtet, auf jeden Fall, wie er sich gibt. Das war mir auch ein bisschen zu sehr. Ich finde es nicht aber so ich finde es nicht schlimm. Aber die Aussage jetzt von Vanessa von wegen, er fühlt sich krass frei und er braucht das und er ist froh, weg zu sein. Vielleicht gibt es ja Sendezeit, wenn man so eine Aussage trifft. Ja, ich glaube wirklich bei diesen Verführerinnen und Verführern, dass da oft mal irgendwas gesagt wird. Ja, doch, es ist damit, also, weil man vielleicht auch so ein bisschen denkt, genau im Lagerfeuer könnte das reingeschnitten werden. Soll er seinen Spaß haben? Er soll wissen, wo er seine Grenzen hat. Und ja, das werde ich ja dann sehen, ob er es einhält. Finde ich an der Stelle nochmal eine wichtige Aussage, weil ich finde, die matcht ein bisschen mit Gigi's Aussage der letzten Folge, dass man sich schon so geben soll, wie man eigentlich feiern geht. Genau, wie man eigentlich feiern geht, um seine eigenen Grenzen festzustellen. Wann habe ich jetzt das Gefühl, ich gehe gerade wirklich zu weit und ich verletze jetzt meine Partnerin? Safe. So, oder? Bringt ja nichts, wie wenn du immer dich am Rand bewegst. Genau, so, genau. Ich muss politisch korrekt sein. Ja, genau, aber ich bin jetzt hier mit Kameras der dann so. feiert. Ja, Nein, sag es genau. nicht so. Ja. Aber deswegen finde ich Sandras Reaktion gerade wirklich gut. Ist gut, ist erwachsen und wirkt sicher in ihrer Beziehung. Ist das schon gut über den Partner reden für uns? Nein, nee, aber das sie will ist sich eine einfach nicht- rationelle Einschätzung. Sie ist schlau, sie will sich nicht verunsichern lassen. Sie weiß, wie das Format läuft. Ganz hinten drin. Was macht Gigi da? Mais nimm deinen Arm weg, putain. Frauen sind auf jeden Fall ein Schnuff cooler, als ich gedacht hätte. Die sind offen. Hast du gerade gesagt, ein Schnuff? Ein Schnuff? Ein Schnuff Ein cooler? Schnuff. Schnuff ist cool. Ein Schnuff cooler. Ein cooler? Ey, ohne Witz, findet ihr Schnuff nicht niedlich? Also Schnuff kenne ich als geht große so. Warte, Name. von dir habe ich ein bisschen Support erwartet, weißt du? Also ich sagte immer, wie mein erster Freund, als ich 15 war. Der sagt Mit dem Schnuff. der hat mich Schnuff genannt. Oder der sagt, Ja, okay, das der sagt dann auch Schnuff ist Schnuck. ein bisschen. Schnuck auch. Die haben Bock. Die sind aus einem Grund hier, und zwar zum Feiern, habe ich so langsam das Gefühl. Ey, Real Talk, ne? Es ging mir so auf den Sack, meine Frisur ist dauerhaft am Arsch. Das tut mir extrem leid, die ist da dauerhaft am Arsch. tut dir leid Und es für geht- uns es zum geht- Gucken. es Aber geht jetzt sind, mir ja auch so- jetzt sind ja deine Haare nach vorne und da waren sie ja so. Ja, die waren alle immer zur Seite. Komm. Sieht beides gut aus. Oha, hier. Hör auf, mich anzufassen. Aber jetzt. das ist rot. Sandra, wenn das Tommy Ja, aber Sandra werde ich knacken, indem ich Los, Knacker. Das macht man ganz intelligent. Am ersten Abend hast du übertrieben. Schlecht zu verstehen. Möchtest du das nochmal wiederholen? Was Bitte du da nochmal grad gesagt vertonen. Sandra werde ich knacken. Ey, und ja, Sandra werde ich knacken, genauso wie gestern irgendwie. Ich werde die wieder abfüllen und dann gehen wir irgendwie weiter oder so. Ich Möchtest hab's du auch das nicht gehabt. klarstellen? Möchtest du irgendwas richtigstellen, oder? Guck mal, als ich das gesehen habe, dachte ich mir auch so, boah, du Idiot. Vor allem werde ich die abfüllen. Guck mal, das Ding ist ja, du bist ja da in der Box und du denkst so, ja, du redest mit der Regie, weil du hast ja Du bist besoffen. Austausch und hast, genau. Und nur wenn du im Interview bist, denkst du, das werden die vielleicht verwenden. Aber wenn du jedes Mal in die Box gehst, 15 Mal am Tag, ja, dann denkst du halt nicht, okay, das ist jetzt wichtig. Deswegen sieht er aus wie ein Idiot. Aber du hast doch vorhin noch zu Aurelio gesagt, er wird doch wohl mal Temptation geguckt haben vorher. Du doch auch. Nee, tatsächlich nicht. Ich habe nach Temptation Island, also wie gesagt, nach Temptation Island habe ich erst alles durchgesuchtet. Jetzt kenne ich jedes scheiß Format. Ernsthaft? Nee, ich habe es nicht angeguckt.
Deswegen musste mich ja Mark Robin auch briefen, weil ich halt keine Ahnung hatte, was passiert, wie geht es aus. Ich wusste nur, du musst Frauen verführen. Und jetzt denke ich mir dann aus, ja gut, ich hätte es genauso gemacht wie jetzt. Also ich kann jetzt nicht sagen, ich bereue irgendwas. Aber also als ich das gesehen habe, dachte ich mir auch so, Bruder, unangenehm. Na gut, das ist schon mal vielleicht der erste Schritt in die richtige Richtung. Weil die Aussage war vielleicht ein Schnuff zu doll. Ja, die war es. Aber im Gegensatz zu dem, was ich sonst noch gesagt habe, war das schon okay. Ja. Ach so, es ist also gut, dass sie nur so wenig bis jetzt von dir gezeigt haben. Du hast schon mehr peinliche Sachen auch von dir gegeben. Ja, das ist zu viel. Oh, Lola. Die Blicke, ey. Oh, aber Tommy ist richtig nervös. Der hat übertrieben krasse Augen, muss man einfach sagen. Super blaue Augen einfach. So, an der Stelle muss ich auch safe, also es tut mir extrem leid für Tommy, weil ich habe die ja bei Ex on the Beach einmal gesehen, so das erste Format da. Und da fand ich Tommy mies sympathisch. Und das war ja auch die Szene, wo ich da meinte, oh, wenn Tommy das sieht so, der tut mir schon leid, wenn man jetzt, ja, guckt weiter dann. Tommy, he says sorry. Sorry, war mein Job. Überhaupt nicht schlimm. Finde ich gut von Aurelio. Ist cool. Ja, weil eigentlich, ich verstehe Tommys Reaktion, aber eigentlich nüchtern betrachtet war es jetzt noch nicht so mega schlimm, ne? Aber natürlich, er ist die ganze Zeit so, na, das ist es halt, wenn du dann siehst, die Partnerin, aber ja. Oh nee, weint er jetzt? Ja. Ich liebe ihn. Och nö. Ich hab Gänsehaut, das war nur voll langweilig, oder? Weißt du? Bestimmt nur vermissen. Ja, aber trotzdem hätte ich nicht gedacht, dass er weint, ehrlich gesagt. Nee. Ich kann nicht mit jemandem zusammen sein, der sowas macht hinter meinem Oh, Rücken. was? Er kann nicht mit jemandem zusammen sein, der sowas macht. Was der macht? Du sagst mir Sachen, die ich nicht machen muss, aber du machst ganz genau das und noch schlimmer. Ja, ich glaube, aber das ist nämlich der Punkt. Ich kann nicht mit jemandem zusammen sein, der solche Sachen macht. Das meint er wahrscheinlich gar nicht so, sondern es ist einfach das Ego-Problem und wütend darüber, dass laut Tommy Sandra gesagt hat, du darfst das nicht machen, das nicht machen, das nicht machen. Ja, okay. Und er hält sich dran und dann sieht er, dass Sandra genau das macht. Also wir kennen jetzt nur Tommys Aussage, aber es geht gar nicht ihm so krass darum, dass er das jetzt nicht gemacht hat, sondern dass sie halt einfach ihr Versprechen gebrochen hat und er das jetzt vielleicht so nicht erwartet hat. Und grundsätzlich da bestimmt auch noch Überforderung. Total, weil wie würdest du das halt einordnen? Mit deiner Partnerin. Oder ja, das ist es halt. Du kannst das nicht ausdiskutieren. Du kannst es nicht direkt auswerten. Aber deswegen fand ich von Aurelio gerade eigentlich den völlig entspannten Satz ganz gut. So, ey, alles cool, es ist nichts weiter passiert. Ja, das Geilste um das sind ja immer so runter zu leveln. Die drei nebenan, die einen dann irgendwie nochmal, also entweder auffangen oder sagen, was war denn das gerade? Ja. So wie Gigi, der am liebsten schon gegangen wäre dabei. Bei Sandras Bildern. Ja. Mein Schild hat jetzt ja auch nicht mehr. Oh nein! Shit. Vor allem, wie schlimm, sie hat es ja getragen ab und zu. Ja, sie hat es sehr, sehr oft, muss man schon sagen. Ich drück dir die Daumen, dass es nicht noch schlimmer wird. Danke, Lola. Das machst viel besser gerade. Also. Wird getrunken. Heute wird getrunken. Alter, Bros, das war nicht schlimm. Heute wird mal getrunken. Oh nee, dann sind die wieder so laut. Ja, hallo, Aurelio. Gigi kommt auf jeden Fall gut an bei den Frauen, bei einer ganz besonders. Boah. Ich kotze gleich. Ich kotze gleich. Jawohl, Michelle. Halte durch. Halte durch, ich komme danach dran. Halte durch. Also ich denke, der größte Wackelkandidat ist Gigi. Sieht aus wie ein Gockelhahn. Ein Gockelhahn. Oh, gefährlich, Leute. Sehr gefährlich. Nochmal, ich hab's nicht verstanden. Also, du weißt doch, wir sind voll auf wir müssen zeigen, wir schaffen das. Das Problem ist, was ich bemerkt habe, Gigi, wären die Kameras nicht da, du wirst nicht abgehauen. Du kleiner hässlicher. So, und jetzt ist wahrscheinlich das ist ja eigentlich schon vorbei. Also warte mal kurz, aber das ist ja jetzt so eine miese Szene, weil danach kommt ja eigentlich, das ist ja nicht Sinn des Projektes, also eigentlich ja das, was Sandra sagt, so wir sollen uns so zeigen, wie wir sind und dann widerstehen. Aber das ist halt dieses Temptation Island. Das ist Temptation Island. Können wir noch mal kurz sagen, was er gerade gesagt hat? Wenn die Kameras nicht da wären, dann? Weiß ich, dann wärst du nicht gegangen. Dann wärst du nicht gegangen. Weil er ja gesagt hat, das Thema fing ja an mit Tommy, dass Tommy zu sehr auf die Kameras achtet und zu sehr Öl macht. Ja. Und er hat dann nochmal drüber nachgedacht und Sinn von Temptation Island ist, alles mitzumachen und dann zu widerstehen. So aus freien Stücken. Genau, so sei so wie du bist und widerstehe dann. Auf gar keinen Fall ist Stand jetzt Gigi, der Mann, mit dem ich meine Zukunft verbringen möchte. Da müsste er sich verändern und das weiß er auch. Du hast ja wenig gute Worte für ihn übrig. Ja. Das fällt einem schwer, oder? Das geht einfach nicht so. Aber warum seid ihr dann noch zusammen? Ja. Weil die Liebe so groß ist.
Nee, das ist manchmal reicht Liebe allein nicht. Da hast du vollkommen recht. Ja. Das ist es. Und vor allen Dingen, wenn es so ist, gehst du in Aber so ein dafür, Format. dafür sind die da. Nee, also Weil er hat in dem Moment jetzt die Chance, sich zu bessern und Also es tut mir echt leid, ich sehe Gigi gerne, ich sehe Michelle gerne, ich sehe aber auch beide bis zu einem gewissen Zeitpunkt gerne zusammen gesehen. Aber die Teilnahme an diesem Projekt ist wirklich, es tut mir einfach leid, das ist so Schwachsinn und das wissen beide. Die auch gerne getrennt voneinander, das ist auch kein Problem für mich. Ja eben, die sind ja beide unterhaltsam. So, die sind beide Michelle und Gigi sie sind beide unterhaltsam, aber diese Teilnahme an dem Format, die brauchen wir nicht erzählen, dass beide irgendwie wirklich dachten, dass entweder dieses beweisen wollen oder dass sie dachte, dass Gigi sich wirklich beweist. Sie weiß doch, wie er ist. Das ist doch Schwachsinn, die Teilnahme hier. Bei der Michelle habe ich schon ein ganz gutes Gefühl, dass da vielleicht was gehen könnte. Du siehst aus wie Playmobil. Lass mal ausmachen. Lieb ich. Hey, Katz. Gehört? Der meinte so, Lola, willst du mal ausmachen jetzt? Ich bin die liebste Person der Welt. Ja, bei mir aber er macht mich zum Monster. Mir ist auch noch eine Person. Er macht mich zum Monster. Oh Mann. Oh Mann, ich bin so schrecklich. Alle. Nee. Hat er jetzt gerade so ein bisschen über sie hergezogen? Nee, er will sich ein bisschen als Opfer hinstellen. So, oh, bin ich so schrecklich. ey, ihr redet den immer schlecht, der hat noch nichts gemacht. Nee, aber es ist dumm. Er könnte ja auch einfach da stehen und da sitzen und sagen... Nee, der muss das ja okay, auch krass. aushalten. Nein, okay, krass. Was muss er jetzt genau aushalten? Was muss er aushalten? Was Naja, muss diese Michelle Worte von Michelle. Aber was muss Michelle Ja, aushalten? aber genau so noch ist er nichts. ja. Das ist ja kein Bullshit, was sie erzählt. Eben, Ja, aber der kann auch reflektieren und dann er sagt kann ja aber, eine wow, Meinung bin jetzt ich so abgeben. schlimm. Das ist wie wenn ich mit mal fremdgehe und du zu mir sagst, du bist ein Fremdgeher. Ja, da bin ich, ja, okay. Weißt du, was ich meine? Aber ich finde, sie redet schon auf einem anderen Niveau schlecht, als nur über das, was er in der Beziehung falsch macht. Real Sie Talk redet, tut immer ihn, weh. sie redet ihn als Person schlecht. Ja. Ich weiß es nicht, ich kenne Also ihn für nicht mich, persönlich. für mich geht es um Beziehungs-Gigi und da sagt sie einfach klipp und klar, Ja, safe. er hat mich zu dem gemacht, was ich jetzt bin, dass ich so eifersüchtig bin und damit hat sie einfach recht, das muss er einsehen. Und dann Die redet natürlich schon ein bisschen emotional aufgeladen und Ja, auch, und ist besoffen. auch ein bisschen Ja, natürlich, kindisch das, ja. und so. Ja. Aber halt seine Reaktion, das ist so schrecklich, ist einfach nur eine Schutz. Ja. Er sagt ja jetzt noch was. Wird schlimmer. Lola, ich weiß selber, dass unsere Beziehung, dass wir uns gegenseitig ficken. Das Problem ist, das ist halt nur dieses Kack-Vertrauen. Warum haltet ihr denn noch aneinander fest? Weil ich verrückt nach ihr bin. Macht sie dich glücklich? So nicht. Oh. Aber ich glaube, Kaufe ich ihm das ab gerade? Ich weiß Nee, nicht, warte ob ich gerade komisch... es ist halt Gigi, wir haben ja trotzdem Sympathie für Gigi, aber ich glaube, vielleicht halt auch wirklich die Aussage wegen Vater und so nach. Ja, das Ja, ist safe. und Das, gar das, nicht- Und find gar ich nicht so hart. alles andere. Das weshalb gibt er ihm jetzt gar keine emotional Chance wird. mehr, finde ich. Es klingt auf jeden Fall so, als wäre die Beziehung vorbei. Ja. Also es ist Quatsch. So. Und er braucht auch gar nichts mehr sagen. Nee, Ja, das aber Ding ist sowieso er auch wieder- hat es Ja. halt auch selber verkackt. Ja. Aber sie hat gesagt, er hat hier nochmal die Chance. Und sie Ja, hat das in dem stimmt. Moment Ja, aber hat das sie weiß noch. er ja nicht. Nee, aber in dem Moment hat sie noch nichts von ihm gesehen. Und urteilt schon so. Dann hat Aber sie ihm gar alles- keine Chance gegeben. Oder das war bisher. So, das war, was die letzte Zeit war. Und das wollte sie einmal kurz loswerden. Und jetzt ist. Das ist auch möglich, so wirkt es natürlich auf ihn nicht. Es wirkt wieder neu, Ja, losgeschossen. Den Alex, den ihr jetzt zuvor gesehen habt, war Alex mit Hunger, weil es wenig Essen gab, wenig Schlaf. Das kann man hiermit gar nicht vergleichen, weil das hier ist quasi wie ein Urlaub. 12 Bier sind auch ein Schnitzel, ne? ja? Wie das Kurze heißt. Zwischenmeldung auch für die Zuschauer, falls ihr es nicht gesehen habt. Es geht um die Teilnahme bei Couple Challenge, wo Alex sehr ungehalten war. Aber er war auch bei Ex on the Beach 1, wo die sich kennengelernt haben, finde ich, ein Ja, ganz anderer Mensch. kurz. Auch War ja auch ganz kurz nur, ne? bei Are You the One Staffel 1 war er aber auch anders. Also Der war, Also aber, er ist- der war bei Aito? bei der allerersten Staffel mit Giuliano. Wo ist meine Whiskyflasche? Haben wir noch so Aurelio kann es gar nicht fassen. Schlimmer als wir. Entweder rede ich jetzt oder ich gehe raus. Weil das ist mir zu blöd hier gerade. Die ganze Zeit bla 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 und Christina kann nicht sprechen. Und diese Opfer lassen mich. Und diese Opfer! Flocke, der alte Vampir in dem Moment. Alter, so, komm Christina, lass die doch kurz Und, quatschen, kannst du auch gleich reden. und was hat sie dir bei deinen Kontaktlinsen gedacht? Bei der Party? Ganz ehrlich, die fanden alle cool. Christina war sogar so am Ende des Abends, komm jetzt mal her, du Opfer, fasst in mein Auge rein und mach die da noch raus. Also es war null gegen mich geschossen oder sowas. Aber es war schon ein kleiner Vampir-Look.
So ein bisschen. Das war, ich hatte, guck mal, das Motto war Silberparty. Ja. Und wenn man Flogo El Flogo bestellt, kriegt man Flogo El Flogo. So, dann gucke ich auch, dass ich Kontaktlinsen in Silber habe und Haargel in Silber. Da mache ich alles in Silber. Und wenn du ein Vampir sein könntest? Ich will kein Vampir sein. Würdest du da gerne Edward sein? Nein, Edward auf Wish bestellt. Das war der beste Kommentar, den ich gesehen habe, der Twilight Boy. Ja, es wirkt halt im Kontrast, wenn alle so mitgezogen hätten. Hätte man dich neben Sandra gestellt? Ja. Aber hätte man dich denn... Ja, ganz also ehrlich, so dass ich mal nicht ins Ausverhältnis geguckt mit den anderen, die waren halt zurückhaltender. Guck mal, und deswegen stehst du raus. Ziel war es, aufzufallen. Wenn ich zu Temptation Island gehe, dann gehe ich dahin, werde gebucht, ich bin selbstständig, ich bin gebucht, um das abzuliefern und dann liefere ich ab. Ja. So, die anderen, die sind zum ersten Mal im TV und hihihi, nee, ich bereite mich dann vor und alles drum und dran, weißt du? Du weißt, da wurden noch ein paar Contis bestellt. Und die Contis hatte ich einmal in Blau und einmal, warte kurz, einmal in Blau und einmal in Silber. Die blauen habe ich aber in der Silbernacht, ich habe gar keine normal. Ich wusste nicht mal, wie die reingehen, hat mir Michelle geholfen. Oder Christina, weiß ich gar nicht. Auf jeden Fall, die blauen, als ich meine silbernen reingemacht habe, was denkst du, von den 10 Männern kamen alle hin, oh, kann ich noch die blauen haben? So, also, das war der Burner da drin. Und gar keiner jetzt anfangen hier mit, und Martin, denkst du, bei dir mal Silber? Bei mir? Wenn wir eine Silberparty so im Alltag? Na, so im Alltag. Nee, so im Alltag. Ich wenn dann auch im Alltag. Nee. Ich gar nicht. Ich hab blau. Alter, das ist so peinlich, ne? Opferweiber, sollen wir alle schlafen gehen? Halt's Maul, eine Schelle, damit die Fresse halten. Ich muss so lachen. Sie wirkt einfach wie eine... Ja, aber das ist sie gar nicht. Also das Guck mal, ich bin der Big Boss hier im Haus. Und wenn ich zu reden habe, hat jeder seinen Maulteil. Komm, und gerade diese Weiber, das sind Opferweiber. Alex abgeschlossen, ich sag's. Das ist eine Ansage, ne? Der ist durch mit ihr. Alex wirkt ja aber auch oft schon so, dass er sehr darauf achtet, wie er rüberkommt. Ja. Und deshalb nervt es ihn wahrscheinlich noch mehr, wenn jetzt Christina so ein Verhalten an den Tag legt, weil er dann Angst hat, dass er mit runtergezogen wird in diese asoziale Schiene. Ich meine, er ist jetzt seit 2 Jahren mit ihr zusammen. Gehen die nie feiern? Das ist es nicht. Er muss doch wissen, wie sie ist. Sie war vorher so, sie war bei Couple Challenge so. Ich würde denken, er wird die unterdrücken, also so, er wird das nicht rauskitzeln aus ihr, wenn er dabei ist. Dass er sie vielleicht auch so ein bisschen dann so ich will jetzt nicht unterdrücken sagen, aber runterlevelt. Dämpft. Okay. Also wenn sie so aggressiv bleiben sollte, wie sie sich jetzt hier gegeben hat, sorge ich dafür, dass Lala da rauskommt. Das ist jetzt schon mal klar. Wenn die sich weiterhin so... Ihn hat doch gar keiner gefragt. Was will er denn da jetzt? Ja. Der Mann hat gesprochen. Der ist wie Monika bei einem anderen, bei einer vorherigen Staffel. Hauptsache, wenn die anderen gerade Sendezeit haben. Nee, ich muss mich da noch einmischen. Vor allem, da holt der Papa das Kind raus. Ja. War Lala in diesem Interview mit drin, wo Christina aus? Das war doch nur Michelle und Sandra, die noch unten saßen, oder? Ja. Oder Lala auch mit? Ich glaube, Lala war da auch. Ja. Achso, okay. Na, aber ist das mal scheißegal. Aber er möchte doch eine Frau an seiner Seite dieselbe im Mund aufmachen. Er muss sie doch nicht rausholen. Er hat doch aber viel Meinung immer. Ja. Er hat doch nur was soll er sonst sagen? Zu viel Meinung. Ja, weil er hat ja sonst nichts beizutragen. Aber auf jeden Fall wurde das bestätigt, was Martin gerade zuvor gesagt hat. Alex hat sie immer ein bisschen gebremst. Ich glaube, er hat einfach Angst, dass er ist jetzt so wie, er nutzt das jetzt als Vorwand, da hole ich die da raus, damit ich jetzt hier drin keine Scheiße baue und Fabienne am Ende noch mehr Kacke erzählt, damit es dann so so in den Schlagzeilen ist, Aurelio hat's abgebrochen, weil es war so asozial für Lala. Die arme Lala? Die arme. Und mit sie dir so, kannst du die selber werden, oder? Ja, eben. Quatsch. In dieser Art geht meine Frau da raus. Und damit ihr das schon mal wisst. Kann sie, glaube ich, selber entscheiden. Danke. Danke für die Info, Bruder. Ich habe das toleriert, dass die Christina halt so viele Eingriffe hatte in letzter Zeit. Ist aber nett von ihm, dass er es toleriert hat, wenn sie das gern möchte. Ich bin dabei, sie zu bremsen. Sie soll Piano machen, weil ich habe einfach Angst, dass sie sich verunstaltet. Ja, die sieht ja besser aus als vorher. Sie sah schon mal schlimmer aus. Ja, aber sie sah schon mal schlimmer aus. Ja. Was ist das für eine Aussage? Ja, die war zwischendrin war sie schon dolle verbastelt. Mehr. Wie sie sich kleidet, wie sie sich artikuliert. Aber auch lustig, humorvoll und mit ihr kann man echt sehr gut reden und philosophieren. Philosophieren, genau. Vanessa, Wahrheit oder Pflicht? Guck mal, wie besoffen der jetzt schon ist. Joanna. Joanna. Nee. Ich weiß nicht. Denkst du, du musst denken, ich nicht. Wenn das einer machen würde, das würde mich alles zusammenziehen. Ich müsste lachen weg. Und hier motzt einer, dass wir da Punkte verteilt haben für... Ja, also, und da motzt einer, Christina ist besoffen. Und dann sehen wir sowas. Ja. Also, Ja. Ich habe nichts mehr zu sagen. Ja.
Ich hab gesagt, er soll nicht trinken. Das war aber auch... Ja, muss das sein? Nee. Weiß ich nicht. Aber es war ja anscheinend eine Challenge von der Produktion, dass sie das üben sollten den ganzen Tag. Irgendjemand von den Boys oder von den Verführern hatte das in den Stories drin, dass das in der Challenge über den ganzen Tag war. Ich weiß nicht, ob von der Produktion oder unter den Verführerinnen und den Jungs. Gab es bei euch so eine Challenges? Bei uns gab es eine Bade-Challenge, also wo man im Swimmingpool... Wo man baden sollte? Ja, und dann waren so Wasserspiele. Ne? Okay. Aber dass wir jetzt den ganzen Tag hier die Hebefigur üben... Blowjob üben. Danke, wollte ich gerade sagen. So, okay, dann gibt's auch... Also Leute, Hebefigur und Blowjob, das sind dann mal unterschiedliche Level. Ja, das war ja... Für dich. Für mich ist es auf einem Niveau. Christina nicht. Okay, nochmal. Alter, wie oft denn noch? Ja, vor allem im Wasser dann nochmal. Muss nicht sein, weißt du? Und auch in weiß. Also ich finde das ein bisschen zu viel, Vanessa. Also in weißer Unterwäsche. Ja. Das wird sie unnormal verletzen. Ja. Oh, ich habe Angst. Oh nee, die weint. Das kann ich auch gar nicht sehen. Oh nee. Weil sie halt so ein tougher Charakter ist. Ja, aber die hat ein ganz gutes Herz. Ja, die auch. Aber die hat ein so gutes Herz. Jetzt mal an der Stelle, also weil viele ja auch unter dem letzten Action-Counter gesagt haben, Christina hätte einen Punkt verdient wegen schlechtem Verhalten und. Es geht das sagen wir jetzt nochmal, um die Beziehung, um die Partner, wie die sich gegenüber verhalten. Klar ist Christinas Verhalten scheiße gewesen, da kannst du nichts dran ändern. Das war es auch bei Couple Challenge, da hat sie aber auch schon Erklärung gegeben. Wurde früher oft gemobbt und so weiter und so fort. War echt immer so gefühlt ein bisschen auf sich allein gestellt. Soll keine Entschuldigung sein. Irgendwann muss man auch mal reifer werden und älter werden. Aber das wird bei Christina noch eine Weile dauern. Die nimmt sich ja auch stark zurück. Ich glaube, wenn sie nach ihrer Gefühlslage gehen würde, dann würde die ja nur wupp mit Fäuste raus. Und die Frage ist, wie würden wir reagieren, wenn wir davor so hart gefickt wurden in der ersten Staffel? Weißt du, was ich meine? Auf jeden Fall nicht mehr reingehen. Und sie hat eigentlich ja Alex gegenüber noch keine Fehler begangen. Nee, eben. Nee, genau. Um das nochmal zusammenzufassen. Ja. Danke, Martin. Amina, seine elende, Dreckige Nee, warte mal, geht's jetzt gegen die Verführer? Ja, gegen die Verführer. Oh nee, das finde ich nicht geil. Das macht man nicht. Ich habe ihm gesagt, bitte trink. Nee, ich hab da auch nichts gegen. Nee, Ende. Das ist, also die Verführer machen ja genauso den gleichen Job wie du. Ja, ist richtig. Und soll sie sagen, ach ja, nein, aber das ist gegen ihn. Es ist er. Und also ich verstehe, aber das ist für mich der einfachere Weg, auf sie zu gehen, weil sie sie nicht kennt. Definitiv, aber ich kann dir ganz ehrlich sagen, wenn ich als Verführer da reingehe, dann ist mir bewusst, wenn ich die Freundin von ihm und ihn anmache, dass die mich haten werden. Ja. Das weiß ich, wenn ich den Vertrag unterschreibe. Und wenn Tommy mich hasst oder ein Alex oder ein Gigi oder was auch immer, das weiß ich, wenn ich den Vertrag unterzeichne. Aber von diesem Grundschuldenken müssen wir jetzt mal von Staffel zu Staffel, bin ich der Meinung, ein bisschen wegkommen, denn ihr macht euren Job. Das ist richtig. Und die wissen doch, auf was sie sich einlassen mit der Vertragsunterschrift. Also sei sauer auf deinen Partner, dass er dich gerade enttäuscht, weil das ist nur die Reaktion. Die Verführer und Verführer... Aber das klärst du ja danach dann auch. Die Verführer und Verführer haben damit einfach nichts zu tun. Nee, das ist ja auch nicht persönlich gemeint. So, das klärst du dann, wenn die Show vorbei ist und dann ist es gut. Ja, aber deswegen finde ich trotzdem so eine Aussage. Ich bin bei Lena. Und sie ist eigentlich nicht sein. Keine Ahnung, was ihn jetzt geritten hat. Keine Ahnung. Ich sag dir eine Sache. Ich bin die loyalste Person. Ich stand von Anfang bis Ende immer war ich an seiner Seite und habe alles mitgemacht. Und dass er für so ein Stück Scheiße mich so verletzen möchte. Ja, nee. Lena, du hast den Vortrag dazu hast du schon gehalten. Den brauchen wir jetzt nicht. Nee, ich wollte was anderes sagen, als habe ich eigentlich Pause gemacht habe, aber ein Stück Scheiße kam kurz dazwischen. Finde ich. Hier, Ende, bitte, wupp. Ich glaube tatsächlich, dass Christina eine der loyalsten Personen ist, weil ich muss jetzt mal ehrlich sagen, alles, was Alex so in den letzten Jahren angefasst hat, stelle ich jetzt einfach mal so in den Raum, wirkt für mich immer so ein bisschen undurchsichtig. Jetzt machen wir hier einen Corona-Testsender, jetzt machen wir hier ein bisschen was. Was macht er eigentlich an Geschäften? Ich glaube, Alex kann froh sein, wenn Christina nicht großartig auspackt. Ist so mein Gefühl, das werfe ich jetzt einfach mal so in den Raum. Christina ist da mittendrin, habt ihr am Anfang gesagt, die machen nämlich zusammen diese Geschäfte. Meinst du die 12 Corona-Testzentren? Ja, so ungefähr. Das hieß es, dass die zusammenarbeiten. Ja, machen die auch. Aber dann gibt es Konsequenzen. Ein bisschen ablenken. Ab jetzt. Also haben bei den Frauen alle Bilder gesehen und bei den Männern nur Aurelio nicht. Pass auf, was du machst, sonst knallt es, du kleine Dreckige! Ich bin geschockt, was gerade passiert ist. Es ist mein Leben.
Stell dir mal vor, du bist da bei deinem Date und hörst dann irgendwo eine Christina. Du Dreckige! Ja, die hatten aber In-Ears, also die haben es gar nicht gehört. Haben sie gehört? Nee, die Okay. hatten Augenbinde auf und In-Ears. Alter, aber haben die müssen die doch auch gesehen haben, Nein, die haben Reaktion nichts, von Alex. Wir hatten ein Date und sieht man ja da. Warte mal ganz kurz, darfst du das überhaupt schon sagen? Sieht man ja da, dass ich da stehe. Nur das, was man sieht. Und wir hatten da eben ein Date und auf einmal sieht man eben. Krass. Also wer Leute, ist denn da? was ist denn mit der Produktion los? Das wird ja Das macht es anders. ja, das wird anders krank. spannend. Also das ist ja, also diese Staffel ist nicht umsonst wirklich, glaube ich, die krasseste. Ihr hattet ja bestimmt auch eine richtig geile Zeit da und dann seht ihr die anderen und dann ist ja die Stimmung komplett gekippt. Ja. Volles Rohr, ey. Oh Gott. Gut, wir müssen gleich mal, bevor wir hier zum Ende kommen, nochmal über den Action-Counter sprechen, weil so viel ist ja eigentlich gerade Fail-Counter. So viel ist ja gerade nicht passiert. Wir haben lediglich 2 Punkte für Körperkontakt an Gigi verteilt. Wenn ich das jetzt mal zusammenfasse, würdet ihr da gerne noch was hinzufügen? Ich meine, das waren jetzt nur die Wiederholungen von dem, was wir schon gesehen haben. Deswegen ist halt ein bisschen schwierig. Ja. Also für die Massage, für dieses Beauty Day Antrittszeug würde ich wirklich nichts geben. Wie verhält es sich mit der Verführerin in Gigi's Bett, was am Tag war? Hatten wir eigentlich gesagt, nein. Ja, ist eigentlich schon No-Go, ne? Naja, Bett teilen, die Kategorie haben wir ja aufgestellt. Die haben sich ja nicht das Bett geteilt. Ich würde keinen Punkt geben, tatsächlich. Und bei den Frauen ist das eigentlich auch nichts. Es gibt halt noch die Option, am Lagerfeuer schlecht über den Partner reden. Und da wäre Michelle wegen der Aussagen mit dem Vater? Naja, ich finde, es ist ja nicht schlecht über ihn gesprochen. Es ist halt ihre Meinung, ihre Ansicht gerade. Der Zwischenstand. Also, dann bleibt's bei einigen Gigi. wir uns auf 0 Punkte für alle anderen. Ja, Gigi. Was sagt denn Cecilia dazu? Cecilia würde allen schlechte Punkte geben. Also Cecilia ist Cecilia ist BFF mit Michelle. Stimmt, ja. Definitiv. Die würde auf jeden Fall ein paar Punkte anschieben. Hat jemand besonders positiv über seinen Partner gesprochen? Nein. Nee. Auch nicht. Gut. Na dann, Leute, dann ist es ja diese Woche mal relativ human hier ausgefallen. Das war unsere Live-Reaction mit Vlogger, El Vloggo, der Vloggige. wahre Verführer Flocke. Und hat mich gefreut, hier zu sein. Uns hat es auch gefreut, dass wir hergekommen sind. Und danke für die Infos, die du uns hier so ein bisschen gedroppt hast. Was? Nee. Name-Dropping? Nein, wenn das hier noch krasser wird, die Folgen, dann müssen wir dich vielleicht nochmal einladen. Ja. Dann müsst ihr gerne ein Dauerabo jetzt bei euch haben. Wir sind gespannt. Ich denke mal, jetzt wird schon... Falls ihr unseren Kanal noch nicht abonniert habt, dann tut das mal bitte jetzt auf YouTube. Plus Glocke aktivieren. Ansonsten gerne rüber zu Instagram. Da auch gerne ein Abo dalassen. Liken, teilen, kommentieren. Seid so wie ihr bleibt. Und lasst Flocke auch ein Abo da. Nein, müsst ihr nicht, alles Gute. Oh, na klar, könnt ihr schon mal. Kuss, Kuss, Kuss.